mein letzter Hals. Und sonst habe ich nichts mehr. Nur noch eine Handvoll Linsen für heute Abend. Eine Reisdiät, die ich momentan durchmache, mit Dankbarkeit im Herzen. Denn wann erlebt man so etwas? Dass man alles aufisst, bis aufs Letzte. Nur noch Öl und ein bisschen Tee. Sonst nichts. Und das ist die Wahrheit. Und das schon seit 2 Wochen. 3 Wochen. Fast. So eine Art zu leben, wünsche ich an jedem, durchzuleben, sich selbst kennenzulernen, abzunehmen, abzuschlagen, gesund zu werden. Ein bisschen Reis mit ein bisschen dem letzten Schokopulver, was das ein bisschen süß macht. Ein bisschen Öl drüber. Und das ist das Essen, was viele Millionen essen in dieser Welt. Die nichts zum Essen haben, die kein Geld hier. So wie ich das auch schon die letzten Jahre war. Und tue das, was ich tue. Hier und dort, wo mich die Liebe hinsendet. Ich esse diesen Reis und dann gehe ich in den Wald, sammle das, was der Wald mir gibt, wenn ich was finde. Pilze, Knospen, Blumen. Und schaue dann, was passiert. Der Tag ist heute, hier und jetzt. Alles andere ist ausgeschaltet. Die Sorgen sind vertrieben. Die Freude ist eingekehrt in das Herz, wo sie hingehört. Zu dichten, zu schreiben, Liebe zu geben. Ich tue das, was ich im Moment tun kann und nicht mehr. Ich esse das, was ich im Moment essen darf und nicht mehr. Ich bin das, was ich bin im Hier und Jetzt und mehr will ich nicht sein. Meine liebe Schwester, mein lieber Bruder, das Leben im System, in der Matrix ist nicht echt, ist nicht real. Das wahre Leben ist in einem guten Gefühl. Fühle mit deinem Herzen. Fühle mit deinem Herzen. Fühle mit deinem Herzen. Und danke für alles, was du bist und was du hast. Löse dich von dem, was du nicht brauchst. Löse dich von dem, was du nicht benötigst. Und nehme das, was du hast, mit Liebe in dich. Und das, was du hast, danke dafür. Dann wird dein Leben sich verändern. Das garantiere ich dir. Hier aus der Praxis. Aus meiner Praxis. Ich liebe dich. Ich liebe dich sehr. Und wünsche dir, dass die Liebe in dein Herz aufwacht, zum Leben kommt. Und du zu leben beginnst. Mit Freude und mit Dankbarkeit. Ich umarme dich. Der Sieg gehört nur der Liebe alleine, nicht uns. Nur der Liebe alleine.